Bienvenue auf unserer Hotline, Benvenuto und Hallo. Es sind grad alle Mitarbeiter besetzt, sonst hätt i ein abgenommen. Ihren Anruf ist uns wichtig, weil wir schätzen Sie als Kund. Drum dauert die Warteschleife aktuell auch nur 17 Stunden. Haben Sie eine Frage zu unserem Dienst, einen Sonderwunsch oder eine Klage? Dann drucken Sie jetzt 0815 geschweifte Klammern Gartenhag. Sind Sie noch da? Ein kleiner Tipp, bleiben Sie nicht länger dran. Jetzt kommt der harte Warteschleife-Sound vom Richard Kleidermann. Leck, sind Sie hartnäckig, jetzt ehrlich, es ist wirklich niemand da. Wenn's ums Verrecken sein muss, können Sie eine Nachricht hinterlassen. Wir läuten Ihnen vielleicht zurück, so morgen am 9 Uhr ungefähr. Liebe Grüße noch, die Luftwaffe vom Schweizer Militär. Ciao zusammen! Ciao zusammen!